Zeit. Wer will eigentlich in der Corona-Zeit Urlaub machen? Das ist ja komisch. Und wir sprechen über Urlaub. Leider. Ja, hier können wir über diesen virtuellen Urlaub sprechen. Ja, okay. Also, oder wir sprechen dann vielleicht auch über unsere Erfahrungen, die wir gemacht haben. Irgendwann hatten wir schon einen langen Urlaub, ja? Langen Urlaub. Wir sprechen vielleicht heute darüber. Das passt dann besser. Ja, und was Sie sich vorstellen. Also, wann kann man in Urlaub in der Zukunft, ja, wie lange dauert das? Vielleicht ein Jahr. Nach einem Jahr nur kann man irgendwohin fahren. Also, wie kann man das, die Urlaubsziele, wohin könnte man fahren und so weiter? Was ist für uns jetzt in der Zukunft? Genau, also wir sind auch unterschiedliche Reisetypen. Einige wollen gerne Urlaub auf dem Land machen, einige wollen in der Stadt diese schöne Zeit verbringen, einige also im Ausland. Wenn Sie nur ins Ausland fahren, nur dann haben Sie das Gefühl, dass Sie Urlaub gemacht haben. Und es gibt auch einige wie ich, Balkonien, die nur im Balkon sitzen und dann Zeit verbringen. Normalerweise haben keine Zeit und dann irgendwann, wenn sie 2-3 Tage, ja. Dein Audio ist nicht klar, Dave. Dein Audio ist nicht so klar. Es gibt Lag. Okay, ich checke dann. Was ist eigentlich los? Okay, jetzt ist es okay. Jetzt ist besser? Ja, jetzt ist ganz klar. Alles klar, okay, gut. Also ich habe gerade gesagt, dass wir sind auch unterschiedliche Reisetypen. Manche sind also gerne in Städten. Manche wollen Urlaub im Ausland machen. Und manche nur einfach zu Hause. Zum Beispiel meine Eltern oder meine Großeltern. Meine Großeltern wollten nie also irgendwo hingehen. In der Zeit wollte er nur zu Hause etwas machen. Ich habe das nie verstanden. Warum denn nicht? Vielleicht hatte er im Gedanken, wenn wir das Haus verlassen, dann kostet viel. Und es gab nicht so viel Geld. Das könnte der Grund sein. Und auch wenn ich irgendwann fragte, also ich muss jetzt also irgendwo hingehen, und dann hat er das auch nicht richtig verstanden. Er sagte, es wäre besser, wenn du bei mir sitzt und arbeitet. Das ist ja Gedanken, ganz andere Gedanken. Und diejenigen, die Geld selbst verdienen, sie planen das einfach, sie gestalten und diese Entscheidungen selbst treffen, frei treffen, egal wohin sie gehen wollen. Niemand fragt, weil sie selbst bezahlen. Aber wenn wir die Eltern fragen, hallo Papa, ich will Urlaub machen, gib mir ein paar Rupien, dann Papa sagt, das brauchst du nicht. Du solltest zu Hause ruhig sein. Wir essen etwas vielleicht Besonderes. Wir sollen zusammen kochen. Sowas. Also das ist auch dann... Früher waren das nur nach Tempel gehen als Urlaub. Zum Beispiel nach Tirupati oder Palani oder so. Das war die früheren, die vorigen Generation haben es so gemacht, und wenn wir zurückkehren, dann könnten wir vielleicht was in unserem Weg bleibt, zum Beispiel. Zum Beispiel?
ist ein bisschen geändert. Wir machen einen Urlaub in einer Stadt oder auf dem Land oder so. Und dann besuchen wir einige Tempel in die Nähe, wo das Ziel ist nicht Tempel, aber Tempel ist auch im Ziel hingegeben. So eine Veränderung in Einstellung ist merkwürdig, denke ich. Genau. Und Sie haben auch diese Urlaub, also im letzten Teil des Lebens, also wenn Sie schon 50 Jahre alt waren oder sowas, ja, dann dachten Sie an also Urlaub. Das heißt, einige Tempel besuchen oder Char Dham besuchen, solche. Und das auch in Gruppen. Ja, genau. Die ganze Familie, die Familienmitglieder zählen auch 25. Oh, genau, genau, richtig. Ja. Hallo. Ja. Genau, Freunde, wer will also eigene Erfahrung sagen über Urlaub? Ich will ein bisschen später über meine Erfahrung als Kind erzählen, aber ein bisschen später. Kein Problem. Okay, wer ist dran? Kanishk, bist du da? Kunal. Okay, zuerst Kanishk und dann Kunal, bitte. Ja, eigentlich vor 3 Jahren ich habe keine Urlaub gemacht, aber ich erinnere mich, dass als ich 10 Jahre alt mich und meine ganze Familie hat Jim Corbett National Park. Es ist eine Dschungel. Wir haben das besuchen und es war sehr, sehr toll. Und in 2003 es gibt auch eine Bollywood-Filme, das heißt Kaal. Sie hat auch geschaut in Jim Corbett. So, das war meine letzte Erinnerung. Eigentlich tolle Erinnerung. Und wir haben so viele Tiere gesehen. Aber leider, wir haben keine Tiger gesehen. Und Jim Corbett ist sehr bekannt für Tiger. Und es ist auch sehr bekannt für Elefant. Es gibt so viele Sturen, eigentlich Sturen-Elefant. Ja, man hat mehr Angst von Elefant als eine Tiger. Ja, so das war eine kurze Erinnerung. Ja. Alles klar. Okay. Kunal, wohin fährst du gerne? Ja, Bitte. eigentlich zuerst guten Morgen. Eigentlich teilzeitig arbeite ich auch als Reiseleiter. So Urlaub ist kein Thema für mich. Jeden Tag ist wie ein Urlaubtag für mich. So, natürlich, Jaipur ist auch meine Lieblingsstadt. Und in Jaipur es gibt viele Sehenswürdigkeiten, viele Denkmäler, zum Beispiel Amer-Festung, Observatorium, Jantar-Mantar, Palast der Winde und so weiter. Zahlreiche Denkmäler. So, wenn ich meine Gäste schaue diese Denkmäler, das finde ich super toll. Und nicht nur wusste ich schon über diese Denkmäler, weiß ich wegen des Berufs habe ich auch mich viel informiert und nicht nur informiert, ich habe das Gefühl so entwickelt, dass ich kann diese König und diese wie sagt man, Charakteren kann in Wirklichkeit sehen. So habe ich mich so gestaltet. So, Oh mein Gott. Ich finde Jaipur Stadt sehr, sehr gut und die Monumente hier sind auch sehr super schön. Genau. Also diese Königen oder Könige, kannst du das besser vorstellen? Wie sie verhalten, wie sie gehen, alles. Hast du auch irgendwann also in der Nacht davon geträumt?
Nein, einfach. Nein. Noch nicht. Okay. Ihre Lebewesen kannst du vielleicht spüren, meinst du, Kunal? Ja, richtig. Ja, spüren. You can feel it, spüren. So. Okay. Ja, spüren. Und Kunal, kannst du eine gute oder schlechte Erfahrung mit Touristen auch erzählen? Eine sehr gute Erfahrung und eine sehr schlechte Erfahrung, damit wir auch das ein bisschen... Lustiger aus. Ja, sehr gute Erfahrung natürlich bei den Deutschen. Es war eine Gruppe, die Touristen waren aus Deutschland und sie stellen immer noch sehr schwierige Fragen und ich war im Observatorium Jantar Mantar und Jantar Mantar ist schwierigsten zu erklären die Kunden und leider der Mann war auch wie sagt man Astronaut something like that. Er arbeitete in Space Zentrum so er stellte viele schwierige Fragen und ich habe mich auch so viel informiert. Er war nicht wütend an mich, aber ja, er hat auch viel Information über Schatten mir gegeben. Eigentlich im Jantar Mantar findet man die Uhr, die Zeit, wie diese Leute 200-300 Jahre früher, wie finden diese Menschen die Zeit hier. So, der Mann wusste schon, wie die Schatten man manipuliert und findet die Zeit, genau Zeit. Und er hat mir viele Fragen gestellt über die Schatten und ich wusste nichts über Schatten. So, das war am schwierigsten Tag für mich und Du bist kein Mathematiker, ne? Ja, nicht nur Mathematiker, man muss auch ein bisschen über Astronomie wissen. Okay. Geografie, Astronomie, es gibt viele Fächer da. Nicht nur ein Fächer, nicht nur einfach, man muss sich informieren über viele Fächer. Geografie, Astronomie, Mathematik, viele. Und es war einmal das am schlechten Tag mit Chinesischen. Sie waren 2 Frauen und sie wollten nichts besuchen. Trotzdem, sie schämen mich auch, dass der Reiseleiter ist auch nicht gut, er erzählt nichts. Aber sie konnten nicht draußen gehen. Eigentlich der Tag war sehr heiß. So was kann ich machen? So das war auch ein schlechter Tag für mich. Ja. Okay, gut. Jason. Mit Chinesen haben wir immer Probleme, Kunal. Probleme. Nicht nur die Regierung, die Nation, die Reiseleiter auch. Genau. Jeder bekommt individuell auch die Probleme. Richtig. Mein Gott. Ja. Und noch jemand hat solche Erfahrungen mit Touristen oder selbst... Das ist alles von meiner Seite. Ja. Vielen lieben Dank, Kunal. Das ist wunderbar. Also wir werden auch dann aufmerksam an Chinesen. Oh nein. Okay. Gut. Freunde, Sie können auch sagen, was für ein Reisetyp sind Sie? Zum Beispiel, wollen Sie gerne in die Städte fahren oder einfach auf dem Land oder ins Ausland? Was wollen Sie eigentlich normalerweise? Viele Leute besuchen gerne Strände auch. Meer. Ja, nicht da. Ja, als ich Kind war, habe ich Schnee und Berge sehr geliebt. Wenn man die Orte besucht, die Schnee und Berge besitzen, fühlt man sich näher die Natur. Himachal Pradesh ist insbesondere Manali eine schöne Ort für Naturliebhaber. Ich habe mit meinen 3 Freunden nach Manali im Dezember 2019 besucht. Ich muss sagen, dass die Reise mit dem Bus sehr anstrengend ist. Busreise war 16 Stunden lang, aber wir waren verwundert, wenn wir da waren. Alles war wunderschön, die Schnee, Berge
So the atmosphere war sehr ruhig und friedlich. Wir haben 4 Tage dort verbracht. Wir konnten den Schneefall von den Balkon des Hotels sehen. Die Aussicht bietet mich Frieden und hat mich sehr glücklich gemacht. Wir haben viele unterschiedliche Aktivitäten gemacht und Schnee und andere Aktivitäten gemacht. Und haben wir verschiedene Gerichte des Staates gegessen. Wir haben auch den Lagerfeueraktivitäten des Hotels jeden Tag teilgenommen. Am Ende kann ich sagen, dass wir wirklich viel Spaß gemacht. Eine wunderschöne Zeit. Ich kann das sagen. Sehr gut. Berge sind wirklich wunderbar. Da hat man Natur, Schnee und ja, alles grün. Das ist wirklich ein wunderbares Gefühl. Sehr ruhiger einfach. Genau. Also wir wohnen normalerweise in Städten und da Alltag ist so hektisch. Wir haben keine Ruhe, keine Zeit. Und in Bergen können wir dann also vorstellen, wie die Natur in der Realität ist, wie man hier besser genießen könnte. Wirklich. Ja. Meditation, Bergen, sehr schön. Okay, noch jemand? Kanishk? Ja. Du bist dran. Ja, ich möchte, ja, ich habe einen Traum, zum Mond zu fliegen. Und ich habe einen Traum, der ganzen Welt zu reisen. Und am Strand. Und ich mag Reise. Wann habe ich Geld? Ich reise die ganze Welt. Und ja, ich möchte auch die Raumfahrt machen. Und ich bin sehr begeistert und sehr neugierig. Wann habe ich Geld und wann verdiene ich Geld? Ja. Okay. Ganze Welt, eigentlich, dann musst du auch ein bisschen erklären. Ganze Welt, also willst du mit dem Schiff fahren oder mit dem Flugzeug? Mit alles. Was? Ich möchte alles Dimension des Lebens berühren. Dann brauchst du viel Zeit. Ja, viel Zeit und viel Geld, beiden. Genau. Was willst du eigentlich? Willst du Menschen kennenlernen, Natur kennenlernen oder einfach also in allen Ländern einmal sein und dann Freunde erklären? Was willst du? Ich möchte alles. Menschen auch. Ich möchte alles Land einmal zu besuchen und ich möchte auch Natur mehr kennenzulernen. Sehr schon. Also man will Indonesien, Australien, Brasilien, Kanada, aber dieses Sprachen, dieses Farben, Hautfarben hat heutzutage halt alles Menschlichkeit unterschiedlich. Aber wir alle sind gleich. Und ich möchte alles Dimensionen zu berühren. Genau. Ja. Das Leben ist zu kurz, also so viel ist zu sehen. Ja, Geldknappheit ist die andere Frage, aber wir sagen, das Leben ist zu kurz. Wir haben so viel in Indien auch, aber ja, warum nicht? Ja. Man sollte vielleicht irgendwann beginnen und ein Jahr, also die Family erlaubt auch nicht vielleicht, bei uns gibt es viele Hürden. Da sagt man, okay Papa, ich komme in 10 Tagen und dann sollte nur einfach Bescheid sagen, Papa, es dauert einen Monat leider. Und nach einem Monat, also inzwischen, die Family ist auch gewöhnlich und dann sollte nochmals Bescheid gegeben. Ja, es dauert leider 6 Monate. Ich habe auch hier einen Job bekommen. So geht es dann vielleicht. So können wir es schaffen. Ja. Okay. Ja, genau. Nächste Person bitte. Hallo. Ja, bitte. Hallo. Ja. Darf ich über meine Erfahrung jetzt sprechen? Bitte schon. Okay, hier wollte ich eigentlich 2 Ereignisse.
erwähnen. Zuerst ist über meinen sogenannten erste Reise. Ja, damals war ich 9 Jahre alt, ein kleines Kind. Und ja, als Hintergrundinformation diese lustige Erfahrung zu verstehen, gebe ich euch einige Hintergrundinformationen. Ich war in 4. Klasse und ich habe in Malayalam Medium, das ist kein Englisch, nur Englisch als gesprochene, nur die Alphabeten konnte ich, das war in unserem Syllabus. So, kein Wort auf Englisch. Ja, wir konnten ein bisschen how are you oder give me that, I want that. Einige Wörter, einige Sätze konnten wir, ich und mein Bruder. Ich war 9 Jahre alt, mein Bruder war 11 Jahre alt. Und er konnte schon seit 2 Jahren lernte er Englisch. Und wir sind nach Afrika gefahren und beim Flugzeug. So von Trivandrum nach Mumbai und von Mumbai nach Nairobi und dann übernachten in einem Hotel und an den nächsten Tag nach Sambia. Für 9- und 11-jährige 2 Kinder. Das war sehr, sehr abenteuerlich. Und in den letzten Schritt von Nairobi nach Lusaka waren wir ein bisschen verspätet von dem Hotel nach Flughafen zu fahren. Und deswegen waren wir nicht zusammen und ich habe einen Sitzplatz zwischen einer alte Ehepaare bekommen. Aber mein Bruder saß zwischen ein White Man und ein Afrikaner. Und wir als Kinder haben wir viel Mandrake und Phantom Comics gelesen. Und wir haben diese Vorstellung, dass die weißen Leute und die Afrikaner streiten, kämpfen immer miteinander. Und mein Bruder saß zwischen ein Afrikaner und ein weißer Mann. Und wir sind so ängstlich, dass die beiden nehmen vielleicht ein Gabel oder sie scheißen miteinander. Kinder, 9- und 11-jährige Kinder. Oh, das war ein bisschen, wenn wir daran denken, ist es ganz lustig, aber für 2 oder 3 Stunden lang waren wir so ängstlich und waren sehr, sehr dankbar, dass das endete ohne die zwei miteinander streiten. Das war eine abenteuerliche und lustige Erfahrung. Und eine andere Erfahrung für mich ist, wann ich und mein Mann nach Thailand gereist waren. In Thailand sprechen sie haben ihre eigenen sie haben, wie sagt man, sie sprechen Englisch ein bisschen anders. Sie haben diese, man kann das nicht so einfach, nicht ein Dialekt, aber es gibt einen Einfluss von ihrer Muttersprache. So, der Reiseleiter sagte oder erklärte etwas und mein Mann konnte das gar nicht verstehen. So, der Reiseleiter sagt etwas auf Englisch und ich sogenannte übersetzte das für meinen Mann.
Und das passierte für eine halbe Stunde oder so. Und nachher habe ich es bemerkt, dass der Reiseleiter sagte etwas und ich übersetzte und die ganzen Gruppen von uns, 2 oder 20 oder 30 Leute, waren an mir. Sie sehen an mich. Was sage ich? Wie übersetzte ich? Ich war der Übersetzer für den Reiseleiter und das war ganz lustig. Und am Ende haben alle Leute für mich applaudiert auch. Das war eine lustige Erfahrung. Vielen Dank. Sehr schön. Also als Kind waren Sie so glücklich. Also Sie haben in Afrika, also was machten deine Eltern dann? Ja, also ich bin einfach neugierig. Die Erklären waren sie so ängstlich. Oh, so passierte und sie waren verspätet und so weiter. Und 10- und 10-jährige Kinder konnten sich alles allein leisten, war auch in einem fremden Land. War sehr, ja, jetzt, ich will meine Tochter das nicht so in eine Reise nicht schicken. Ja. Aha, natürlich, aber die Eltern waren auch mit, na? Sie waren bei Eltern. Sie waren in Afrika und wir haben 2 allein von Trivandrum nach Afrika gefahren. Wirklich? Mein Gott, das kann ich nicht vorstellen. Oh mein Gott. Ja, okay. Deswegen So. sage ich als gefährlich, allein, unaccompanied minors, Aha. sagen sie, aber ja, wir waren 2 Kinder und ja, sie fragen Das nach ihr weg und kommen Sie bitte, sagen die Eltern. Und wir haben das auch geschafft. Ja. Sehr Und meine schön. Tochter ist von Amerika nach Indien allein gereist. Das ist machbar. Aha, sehr schön. So, Toll. sie war 6 Jahre alt. Wenn ja, Sie- das kann man machen, aber ja. Wenn ich das jetzt höre, dann erinnere ich an etwas. Im Jahr 2014, Entschuldigung, also 2014, ja genau. Ich war neu in Jaipur und dann gerade damals hatte ich mit Journalismus angefangen. Und mein Freund hat mir sowas erzählt. Er hat mir gesagt, weißt du, Devkaran, heute habe ich eine Jüdin interviewt. Also sie ist aus Israel und sie ist 19 Jahre alt und sie reist allein. Und ich habe sie einfach Fragen gestellt und ich fragte, hast du keine Angst? Du bist doch allein in Indien und Pakistan. Sie hat auch gesagt, dass vor Indien war sie auch in Pakistan. Er war überrascht. Er hat solche Fragen gestellt und dann hat sie geantwortet, ich komme aus Israel. Ich habe auch 2 Jahre also in Armee gearbeitet. Wir Juden, wir haben keine Angst. Das war wirklich wunderbar. Und jetzt höre ich, dass ein 9-Jähriger war auch allein. Oh, toll. Sehr schön. Ja, nächste Person bitte. Wer will weiter? Ja. Ja, ich möchte etwas hinzufügen. Bitte. Und ich habe einen Traum im Tempel. Es gibt einen Tempel in Südindien. Wo es ist eigentlich, das weiß ich nicht, aber das heißt Annapunakshi Tempel. Und die spezielle dieses Tempel ist an der einige Ecke dieses Tempel. Es gibt ein Rezept für eine Flugzeug zu vorbereiten. Und dieses Tempel wurde vor ungefähr 2500 Jahren gebaut. Und wir haben die ganzen Rezept, Flugzeug zu vorbereiten. Aber es ist auch geschrieben, dass wenn ein Flugzeug vorbereitet wird, es kann die Äther ganz verrücken, ganz stören. Ja,
So ich möchte... Meinst du Mridanga Shaileshwari? Ja, ich habe gehört, Annapurniachi habe ich gehört damaligen, aber... Mridanga Shaileshwari. Mridanga Shaileshwari. Das ist in Norden von Kerala und sehr mächtig und kräftiger Devi ist sie. Haben Sie dort besucht? Ja, einmal, ja. Wir besuchen immer Tempel und Mridanga Shaileshwari ist die... Ja. So, einige Räuber haben 2 oder 3 Mal haben das versucht zu rauben, aber sie konnten nicht. Das kann man nicht. So. Ist es heutzutage sehr, sehr berühmt geworden, aber früher, 15 Jahren vor, war das ein kleiner Tempel. So. Mridanga Shaileshwari. Ja. Mridanga Shaileshwari. Vielen Dank. Ja. Alles klar. Jay Sean. Ja, noch Freunde, hat jemand solche Erfahrung? Wer reist so gerne? Ich habe also kaum Zeit. Ehrlich gesagt, kaum Geld. Ja, ich habe keine Zeit. So sage ich es normalerweise. Das ist bei allem. Dann musst du Backpacking machen, Devkaran. Das ist eine gute Erfahrung. Was? Was soll man machen? Du musst Backpacking machen. Ja, vielleicht soll ich. Ja. Mit weniger Geld kannst du das schaffen. Das ist eine andere Auswahl für Option für diejenigen, die also billig reisen wollen. Ja, vielen lieben Dank. Vielleicht. Ja. Okay, nächste Person bitte. Ja, Jiten, bitte schon. Ja. Guten Morgen zusammen. Urlaub ist etwas wie alle mögen. Wir haben so viele Flieger. Land oder auf Land. Oder wir haben so viele Möglichkeiten. Bei Sommerurlaub in Deutschland, wir am Rad sowas. So, aber heutzutage wegen Corona-Krise, die Urlaub ist sehr, sehr gefährlich. Und draußen gehen ist sehr gefährlich. Und trotz Warnung auch so viele Menschen in Deutschland, ich habe gelesen, dass am Strand ist gestürmt und dann die Chances von Corona zu haben ist gesteigt. Und ich mag gerne Urlaub auch, aber ich muss sagen, dass ich möchte Urlaub machen nur für eine Woche, nicht mehr als eine Woche. Also ich glaube, dass wenn wir etwas machen für mehr als eine Woche, dann das auch kann problematisch sein. Und ich glaube, dass wir müssen vorbereitet dafür auch. Ich habe selbst erlebt, dass wenn wir am Anfang, wir sind so begeistert mit Urlaub und auch mit einer Reiseziel zu gehen. Und, aber wenn wir dann begegnen so viele andere Probleme auch, weil wir sind nicht bereitet. So ein besser Verständnis Tour ist sehr, Vorbereitung ist sehr wichtig. Und wenn wir, das ist auch sehr wichtig, wenn wir etwas besser verstehen, unsere Reiseziel, alle Dinge, die verwandelt mit unserem Reiseziel,
Sprache, Kultur und alles Möglichkeiten, dann wir können unsere Leben besser machen und ja, danke. Okay, und wie vorbereiten Sie sich? Also planen Sie? Ich habe so 2 oder 3 Mal Urlaub gemacht und ich habe nicht so gute Erfahrungen bekommen. Ja, manchmal die Essen ist nicht durch die Standard und andere auch Probleme auch. Das heißt, dass für Reise im Urlaub machen oder eine andere Orte zu besuchen, wir brauchen so viele Verständnis. Und deshalb diese Ausländer, sie vorbereitet sich für diese Dinge so gut früher und voraus und das und dann sie besuchen ein Land und dann das auch das ist Spaß gemacht. Okay. Ja, Freunde, noch eine Frage bitte. Also manche wollen im Urlaub auch arbeiten. Ich habe auch gehört, es gibt Workcamps. Diese Menschen wollen da arbeiten. Versteht jemand? Was ist dann das? Einige wollen im Urlaub arbeiten. Ja, ich kenne ein paar, also sie waren aus Deutschland, wie wir schon viele Deutsche einen Urlaub für ein Jahr und als ich in DPS Manali gearbeitet habe, dort gab es auch ein Paar, also nicht eheliche Paar, nur Paar. Und sie wollten einfach in Indien ein Jahr verbringen und wollten sie auch gleichzeitig arbeiten. Und als ich in der Schule gearbeitet habe, sie wollten auch Deutsch unterrichten und dafür, also sie haben nur wenig Geld gekriegt, aber trotzdem hatten sie sich eine große Interesse, Deutsch an den Schule beizubringen. Und das ist die Erfahrung, das ich habe. Und danach sind sie nach Kerala gefahren, um Yoga zu lernen. Und das war die Erfahrung, dass ich in meinem Leben gehabt habe. Also ich persönlich nicht im Urlaub gearbeitet habe, aber ich kenne einige Menschen, die schon im Urlaub gearbeitet haben. Ja, einige beschäftigen sich also auch international. Sie kommen zum Beispiel nach Indien und dann hier, sie machen Urlaub und dann arbeiten sie. Genau. Okay, gut. Bei uns sollen sie auch gleichzeitig das Geld verdienen können. Aber wir Inder, also wir arbeiten vorher sehr fleißig, damit wir später genießen können. Aber sie trennen diese beiden Sachen nicht. Sie wollten gleichzeitig arbeiten und auch einen Urlaub machen. Also alle Sachen zusammen machen und dann genießen. Okay, ja, klar. Noch jemand? Ja, ich habe eine Frage von Herrn Senisch. Ich möchte mich kennen, was fühlen Sie, wann Sie erste Mal Deutschland besuchen? Also, wie habe ich mich gefühlt? Ja. Natürlich, ich war sehr begeistert. Ich wollte ganz Deutschland besuchen und dann habe ich auch so geplant. Also vor der Reise habe ich alles richtig geplant geschrieben an, also welchem Tag, wo sollte es sein. Ich musste auch C1 da machen, also deshalb, ich habe immer so geplant, dass
Montag bis Donnerstag vielleicht bin ich im Institut und auch nach dem Unterricht soll ich nebenan reise, jeden Tag reise und eigentlich das Lernen habe ich am hinteren Sitzplatz gelegt und dann habe ich ganze Zeit gereist. Ich hatte das Gefühl, dass lernen kann ich auch später, aber das ist meine erste Chance. Also ich habe eigentlich 14 Städte Deutschland besucht und innerhalb 30 Tagen. Ich war sehr begeistert. Ich wollte auch vieles besuchen. Zum Beispiel, ich wollte Hotel sehen, ich wollte auch Hundeschule sehen, ich wollte die Deutsche, wie sie leben bei einer Familie, wie alles wollte ich erleben. Ich war begeistert, natürlich. Und dann, ich wollte auch dann Holland besuchen, nicht nur Deutschland. Also erstes Mal natürlich hat man so andere Gefühle. Aber zweites Mal war das nicht so. Sie haben nicht dann Schocks. Sie wissen schon vieles. Und dann, ist das ein bisschen normal. Ein bisschen, ja? Ja, sehr toll, ja. Okay, nächste Person bitte. Shubham. Guten Morgen, Shubham hier. Morgen. Ja, heutiges Thema ist Urlaub oder Nostalgia-Tag in meinem Leben. Sowas. Ich erinnere mich an meinen Urlaub nach meiner 12. Klasse. Wir haben mit meiner Familie nach Mumbai gefahren. Ja, natürlich, Mumbai ist ein wunderbarer Sport und dort haben wir SL World auf Deutsch SL World gegangen und es ist ein nostalgischer Tag in meinem Leben. Im SL World gibt es alles Parten, es gibt viele Arten von Parten und es ist ein Freizeitpark und dort wir hatten viel Spaß in SL World. Das war sehr toll. Und warum eigentlich machen wir Urlaub? Frei haben und etwas Neues zu machen und Abwechslung von chaotischen Leben, von Städten oder von unserem Leben zu haben. Deshalb machen wir Urlaub natürlich. Ja, das war alles. Ich mag Mumbai gehen, das Strand von wie zum Beispiel Girgaon Chowpatty und Kamala Nehru Park und Kamala Nehru Chowpatty auch ist da. Haben wir Park, ich mag das. In Kamala Nehru Park gibt es ein sehr wunderbar das fanden wir sehr gut. Vielen Dank. Das war meine Erfahrung. Jason. Hallo. Ja, wer ist dran? Ja, hallo. Ich möchte noch etwas hinzufügen. Ich glaube, dass Urlaub machen ist eine Kunst, weil manche genießen viel, aber manche verlieren viel auch. Und ich glaube, der Grundlage von Urlaub machen ist, sich zu ehrfurcht, dass wir können wieder mit unserer Arbeit besser beschäftigen. Alles klar, sehr gut. Okay, noch? Gaurav ist auch da. Gaurav, was bedeutet Urlaub für dich? Urlaub bedeutet eine Zeit, die ich mit meiner Familie mitbringen kann. Und es bedeutet auch, dass wir sollen miteinander genießen und
sich Spaß haben. Vielleicht Urlaub bedeutet auch, dass die andere Personen können sich wirtschaftlich geholfen werden. Es gibt viele Bedeutungen von Urlaub. Für eine Person Urlaub kann nur Zeit mit Familie mitbringen sein und für andere viel genießen und Abenteuer machen sein. Viele Menschen an die gefährlichen Sport teilnehmen durch den Urlaub, aber für die anderen bedeutet es, dass sie mit einer NGO arbeiten kann und alle helfen können. Dieser Wort hat viele andere Bedeutungen für verschiedene Menschen. Okay, gut. Also ja. Das ist alles von meiner Seite. Ja schon, das ist ja sehr interessant. Manche wollen Urlaub abenteuerlich also verbringen und mit Freunden bevorzugen sie, aber andere mit Eltern. Was für also Reisetyp sind Sie? Wollen Sie gerne Urlaub mit Eltern verbringen oder einfach mit Freunden? Ja. Vielleicht mit Freunden geht es besser, wenn wir aufgewachsen sind, weil mit Familie können wir nicht alles erzählen und freiwillig sprechen. Aber für Kinder ist das besser mit Familie und für die Menschen mit Kindern, die schon Kinder haben, ist auch besser mit Kindern. Aber nach einigen Jahren, wenn die Kinder aufgewachsen sind, vielleicht geht es mit Partner oder mit Freunden. Okay, Sie wollen mit Freunden. Genau, wir können das verstehen. Die Family, ja, da wird vieles abgesagt. Man muss ganz also aufmerksam nur das machen, was erlaubt wird. Aber die Freunde wollen alles wagen. Also in Wasser. Nicht nur mit Familie können viele abgesagt werden, aber die Eltern können auch nicht frei fühlen mit der aufgewachsenen Kindern. Okay. Es gibt besser für beide Seiten. Okay, alles klar. Also die Eltern wollen vielleicht auch in die Disco gehen, aber dann, wenn wir zusammen sind, dann gehen sie nicht in die Disco, meinst du? Oder ja, richtig, ja. Ja, genau. Für beide ist das ja gut. Okay, noch jemand? Hallo. Lina, ja, bitte. Ja. Hallo, ja, wenn wir in Urlaub machen, wir müssen in Gruppe zu planen, weil das ist legal und auch sicherheitsweise besser. Mit Freunden? Sicherheit? Das kann ich nicht vorstellen. Also, die Freunde wollen alles machen. Sicherheit spielt keine Rolle. Also, das ist nicht da in Frage. Sie wollen alles. Aber dann die Sicherheit, wenn Sie sicher reisen wollen, dann lieber mit Eltern bitte. Our is hang on right side park or the flats when we are naturally in Goa again. Then es wäre besser mit Freunden, weil dort freie Kultur auch ist möglich. Und wenn wir zum Schwimmen gehen, dann es wäre besser mit Freunden. Mit Familie haben wir ein bisschen Angst. Dann. Ja, und mit der Familie kann man nicht aus sich betrunken, ne? Genau. Okay. Ja, ich kann verstehen, was Sie meinen. Okay, gut. Nein, aber es hängt von Family zu Family ab. Es hängt von Family zu Family ab. Ich habe viele Menschen gesehen, die einfach mit ihren Eltern trinken können. Okay, Sie sehen immer Mädchen. Es gibt kein Problem im Trinken, aber betrunken ist etwas problematisch. Das meinte ich. Genau, richtig. Also in Limit trinken ist das okay.
Ja, vielleicht. Aha. Ja, ich möchte meine Meinung stellen. Ich möchte gern mit meinen Freunden reisen, als meine Eltern. Wann reise ich mit meinen Freunden, fühle ich mich sehr, sehr frei und sehr, sehr gut. Und mit Eltern fühle ich mich sehr gestückt oder gestärkt. Ich fühle mich nicht frei. Und es gibt auch keine Filme, Bollywood-Filme, Zindagi na milegi dobara. Es ist sehr, sehr schön, es ist sehr, sehr gut und sehr bedeutungsvoll und gleichzeitig sehr unterhaltsam. So, wann ich habe diese Filme gesehen, ich habe meine Träume gebildet, die ganze Welt zu reisen. Ja, schon. Ja. Okay, jetzt, Freunde, es wäre auch toll, wenn Sie auch uns etwas vielleicht empfehlen könnten. Zum Beispiel, wenn jemand nur 15 Tage hat, also würden Sie einige Orte empfehlen, Sie schon besucht haben und dann, Sie sind vielleicht sehr gut. Manchmal die Menschen wissen auch nicht, wohin sollten sie reisen. Ja, bitte. Ja, hallo. Ja, bitte. Hallo. Ja, für 15 Tagen, ich glaube, Maharashtra wäre am besten, aber nur im Monsun. Eigentlich im Monsun, in Maharashtra, in Aurangabad, es gibt viele Höhlen, Nähe von Aurangabad, Ajanta, Allora, Bhaja. Und diese Höhlen, man muss einmal besuchen. Und 2 Jahre früher habe ich auch diese Höhlen mit meiner Familie erlebt. Und es gibt auch einen Tempel da. Das Tempel heißt Kailashnath. Und das wurde aus einem Stein gehaut. Das ist wie ein Wunderbar für mich und auch für die Inder. Und man muss das einmal besuchen. Und nicht nur diese Höhlen. Es gibt auch wunderschöne Landschaft da. Wunderschöne Landschaft, zum Beispiel Mahabaleshwar ist auch am schönsten, Panchmani ist auch am schönsten da und es gibt viele Wasserbrunnen, wie sagt man, Waterfall. Maharashtra ist auch bekannt für das. So 15 Tagen, wenn man reisen muss, nach Nähe, Maharashtra wäre am besten, besonders Nähe von Pune. Ja, schon. Vielen lieben Dank. Noch Freunde, will jemand noch uns was empfehlen? Ja, bitte. Ich wollte nur einen Punkt hier erwähnen. Jeden Ort in unterschiedlichen Jahreszeiten muss man ansehen und dann genießt man das besser. Also Maharashtra in Regen ist sehr, sehr schön, aber während Diwali oder so, dieser Herbst, ist auch sehr schön in anderen Seiten. So, jede Landschaft ist gut in unterschiedlichen Jahreszeiten. Ja, schon. Okay. Ja, und ich würde mal sagen, wenn Sie sich auf die Berge und die natürliche Schönheit sich interessieren, dann Sie wollen einfach nach Uttarakhand kommen und also Tirhi Garhwal besuchen. Also Tirhi Garhwal ist besonders sehr, sehr schön. Das habe ich, bevor dieser Lockdown, habe ich mit meinem Mann besucht. Und das ist also in Tirhi, es gibt eine Talsperre, das ist die größte Talsperre von Tirhi Hydro Project. Und also das ist ein Wasserkraftwerkprojekt in Tirhi. Und früher, also gab es ein Stadt dort. Und um dieses Projekt zu bilden, haben sie eine neue Stadt, die ganze Stadt umgezogen auf den Bergen. Und hier, sie haben ein Wasserprojekt gebildet und kann man durch den Wasser auch die Stadt, also auf dem Boden des Wassers sehen. Also nur einige kleine Sichter können sie das haben. Und Auli ist auch sehr schöner Platz. Also dorthin habe ich noch nicht gegangen, aber wenn schon Lockdown vorbei ist, dann will ich dorthin mal gehen. Also Uttarakhand ist super schön. Gut. Und du wohnst auch in Uttarakhand? Ich komme aus Kerala, so das ist a good country, bitte. Das ist auch auf meiner Wunschliste, nach Kerala zu gehen. Ja. Also Kerala wegen... Wie bitte? Kerala in Regen sieht so
schön. Und Kerala in Anfang April oder Ende Mai ist noch eine andere Landschaft. Jede Jahreszeiten sieht das ganz anders. Und Kerala, ja. Jubel, Ich weiß das. Also mein Mann arbeitet in einer Bank und er wird oft versetzt. Und dieses Mal habe ich ihm gesagt, wenn du die Chance hast, dann also wir werden einfach nach Kerala umziehen und 3 Jahre dort bleiben. Also Kerala ist super schön, das weiß ich. Aber bis jetzt habe ich nie die Gelegenheit bekommen. Genau. Noch jemand bitte? Noch Empfehlungen? Hallo? Ja, bitte. Hallo? Ja. Ja, guten Morgen an alle. Ich möchte auch meine Erfahrungen mit anderen teilen. Im Jahr 2017 habe ich vom Goethe-Institut München Sprachstipendium bekommen und ich habe die Gelegenheit bekommen, Deutschland zu fahren. Und ich und mein Ehemann, wir sind zusammen nach Deutschland geflogen. Die Sprachstipendium war für einen Monat und wir haben nicht nur ganze München, aber auch am Wochenende nach der Schweiz geflogen. Und da wir besuchten Mount Titlis und wir haben da so viele Aktivitäten genossen und auch indische Essen genossen. Da über Mount Titlis. Und dann nächstes Wochenende, wir sind nach Spanien und dann auch nach man sagt das, okay, Wien. Wien. Wir besuchten Schönbrunn Schloss auch da. Es war wunderschön. So ich empfehle, wenn man die Chance oder die Gelegenheit bekommen, nach Deutschland zu fahren, dann man muss besonders München und der Schweiz und Österreich, besonders Wien, besuchen muss. Ja, es war eine wunderschöne und wundervolle Erfahrung und es war sehr schön. Ich erinnere mich alles. Es ist wie die Gelegenheit für mich, für heute auch. Und es war mein Traum wird wahr und ich möchte immer die Sprachstipendium bekommen und nach Deutschland fahren. So ich empfehle, man muss sicher nach Deutschland und der Schweiz geflogen. Ja. Sehr schön. Also Auslandsreise. Hallo. Ja, Shubham. Herr Sani, Ja, Sie bitte. haben 4 Empfehlungen bekommen. Ja, welche würde Sie vorziehen? Ehrlich gesagt, ich höre so, also, und ich habe schon alles genossen. Jetzt vielleicht brauche ich nicht zu reisen. Ich habe das ja immer, ich habe alles schon gehört. Jetzt gucke ich im Internet und reise online. Okay, vielleicht. Ja, aber Uttarakhand und Kerala auf jeden Fall. Reisen magst du gerne. Ja. Reisen. Mit Freunden auch. Eigentlich, das ist auch für mich eine Reise. Also jetzt Sie, meine Freunde sind in unterschiedlichen Städten und ja, ich spreche mit euch. Ja, genieße einfach so. Das ist so wunderbar. Und das kostet auch nicht. Ich leite euch ein, wenn ihr nach Kerala fahrt. Ja? Mein Gott, das muss ich dann irgendwie planen. Das wäre toll. Frau Ayer, ich möchte immer Kerala besuchen. Das ist mein Lieblingsort. Sehr schön. Okay. Aber ich habe nie die Gelegenheit bekommen. Ja, es gibt Zeit noch, ne? So, in 2 Jahren.
Ja, wir werden mal kommen, Kamla, wir werden mal kommen. Genau. Ja. Und wir sprechen auf Deutsch. Ja. Sprachreise nach Kerala. Wow. Wunderbare Idee. bitte sag nicht das immer wieder. Ansonsten würden wir jetzt in Corona-Zeit auch fliehen. Ja, wir alle zusammen planen und kommen. Genau. Wie wäre eine Sprachreise nach Kerala? Wunderbar. Und wir haben auch einen Reiseleiter, Kunal. Oh mein Gott. Schon, das wäre wunderbar. Und vielleicht einige Professoren kommen auch mit, wenn wir sie planen. Alles klar. Das wäre toll. Ja. Ja, das wäre. Kann jemand bitte den Text aufnehmen? Heute habe ich es auch verloren. Den Text habe ich verloren, leider. Rajan, du bist heute spät gekommen. Würdest du auch was sagen? Also 2-3 Minuten, für Sie können wir ja noch warten. Nein, das ist okay. Okay. Okay, alles klar. Vielen lieben Dank, Freunde. Wir haben so viel virtuell genossen und wunderbare Empfehlungen haben wir gehabt. Und wir haben auch dann gehört, also Einladung bekommen. Das ist ja sehr schön. Wir treffen uns mit einem neuen Thema morgen wieder. Danke sehr. Das heißt, was wir sollten jetzt das Geld für unsere Gebühren leisten, sonst alles wird von Kamala übernommen, oder? Ja, das wird dann problematisch für Kamala. Das Essen und alles Mögliche. Ich überlege doch, Suminder. Und Suminder. Nein, wir haben das schon entschieden. Und Suminder, du wohnst in Uttarakhand jetzt, oder? Ja, heutzutage, ja. Weil mein Mann hier besetzt ist und ich wohne in Dehradun heutzutage. Das ist auch eine gute Idee. Ja, Sie können mal auch nach Uttarakhand kommen. Jetzt. Okay. Und wenn Sie nach Jaipur kommen, wenn jemand von Ihnen nach Jaipur kommt, dann würde ich mich sehr freuen. Sie können auch bei uns übernachten. Ja. Ja. Das bei E-Learning Language ist ein Muss. Ja, selbstverständlich. Danke. Ja. So viel Spaß machen wir hier, Dave. Ja, wirklich. Das ist. Wirklich dankbar bin ich bei dir. Ja, ich auch. Ja. Bald treffen wir in Kerala. Ich muss jetzt weg. Und ich möchte alle nach Shimla einladen. Wow, komm ich gerade nächstes Mal. Ja, ist eine wunderschöne Stadt. Ja. Und ich möchte alle einladen. Also Freunde, es wäre besser, wenn Sie die Namen schreiben, wer hat eingeladen, damit wir auch, und ich habe das alles aufgenommen. Wenn jemand später absagt, dann bringe ich auch das Audio mit. Okay, gut. Sicher. Sehr schön. Freunde, ja, kann jemand bitte den Text aufnehmen für mich? Ich habe das verloren heute. Den Text, Chats, bitte. Das wäre sehr nett. Also ich war nicht hier vom Anfang, so ich entschuldige mich, kann ich nicht das nehmen. Okay. Ja, ich habe auch dazu rausgegangen und wieder gekommen. Okay, so, kein Problem. Habe ich auch nicht. Madhur Uppal war vielleicht von Anfang da.